Servus Leute, willkommen in diesem neuen Video. Heute ein kleines 300 Euro Feuerwerk für eine Hochzeit. Wir haben am Start Erstschlag einen Dum-Dum Triple 20 mm, dann die Brocade Waterfall hier verleitet. Dann ist dabei die Barbarian verleitet mit Tape Match. Dann geht es weiter zur Argento Frostbrand. Hier mit Montagekleber niedergeklebt und alles mit Brettern und so gesichert. Und da ist noch eine Ersatzzündschnur, wenn irgendwas stehen bleibt, kann man das hier schnell aufmachen und da weiter nochmal anzünden. Dann Argento Flora, diesjährige Charge, einfach nur sehr, sehr geil. Und dann kommt der Final Dance von Pyro Specials. Das ist ein 4 Kilogramm Verbund, der hier nochmal extra verleitet werden musste. Hier in der Mitte, ich hoffe die Verleitung, die haut hier auch hin, aber wird schon gehen, warum nicht. Also sehr, sehr heftig, das Teil, hoffentlich. Und da sind ein paar, Knaller so zum Wachzünden. Dum-Dum 2G, Mega Tragic Explow und nochmal Dum-Dum Single Shot und Dum-Dum Triple. Ich wünsche euch viel Spaß bei dem Video. So, jetzt geht's gleich los.
Ausgang, schau. Ah, der Rauch, Alter.
oder nicht? Bravo! Boah, alles verraucht, Alter. So ein Scheiß, echt. So Leute, ja, und nächster Tag, alles voller Nebel, also noch gerade mal gut gegangen, aber ihr habt schon gemerkt, unfassbar viel Rauch. Das lag auch eben daran, weil einfach null Wind gegangen ist, wirklich null. Und die Luftfeuchtigkeit schon so hoch war, dass das einfach alles kondensiert ist. Also Leute, das Teil, PyroMoe Verbund, The Final Dance, Leute, absolut geisteskrank, wirklich geistesgestört. Die Flora davor auch top, aber komplett untergegangen. Also im Vergleich zu diesen Pyro-Specials, das ist nochmal eine andere Liga gewesen. Wirklich unglaublich, was da rauskommt. Die Italiensterne sind neben mir eingefahren ein paar Mal. Ich weiß nicht, ob man es gesehen hat. Wirklich komplett arg. Vom Publikum aus hat man es ein bisschen besser gesehen. Da war der Rauch nicht so störend. Die war noch etwas weiter weg, darum auch hat man es besser gesehen, aber trotzdem wirklich genial. Und leider die Frostbrand von Argento, die ist mal wieder von Argento stehen geblieben, mitten drinnen, und ich habe dann bei meiner Aorta nochmal nachgezündet. Ja Leute, war trotzdem sehr fett und ich bedanke mich auf alle Fälle jetzt fürs Einschalten. Wir sehen uns im nächsten Video. Haut rein und ciao.